Wir brauchen die Kleinstrukturen. Hecken, Büsche, Bäume, Höfe, Wege, Krampelfade, Mauershaufen. Und eine Pflanze, die auf Höfen gerne wächst, ist diese Stängelumfassende Taubnessel. Guckt euch mal diese niedliche Pflanze an. Es gibt sieben häufige, das ist die siebthäufigste vielleicht. Die hat Blätter, die wachsen um den Stängel herum. Guckt euch das an, die sitzen nicht, die sind nicht gestiehlt, die fressen praktisch den Stängel an und um. Das ist das Magenzeichen von diesem hübschen Gerät. Und eine Hoffpflanze, eine Pflanze, die nur dann wächst, wenn man nicht so viel verändert und dauernd rupft und zupft und macht. Hört damit endlich auf!